Ganz herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Es ist jetzt der 7.34. Fokus, Dankeschön. Ja. Und ich habe mich so aufstehen, weil ich nachher mit Lola rausgegangen, weil es einfach so warm ist. Später dann mit der Lola rauszugehen. Dann bis später. Also das ist mein Outfit of the Day und ich kann mir zeigen. Und zwar tue ich jetzt Zähne putzen. Ist für euch nicht so spannend, aber ich kann mir das sagen, weil ich nachher mit Lola raus muss. Ja, es wird immer noch heiß. Machen wir jetzt fertig. Die Zähne putzen, Gesicht wahrscheinlich schon. Und ja, dann sieht man sich später vielleicht. Also ich bin jetzt mit Lola draußen. Da ist sie. Sie hat vorher schon eine Katze gesehen und ja. Auf jeden Fall, ich bin wieder gelaufen. Eine Stunde oder einfach eine Route, die ich weiss. Und dann wir filmen noch ein bisschen etwas mit Lola, ich habe es lustig gemacht. Also ich bin jetzt zurück, ich habe meine Kamera aufgestellt. Ja, Laura ist jetzt gerade am Duschen, das heisst, ich werde keine was machen. Langweil haben, vielleicht auch YouTube schauen. Dann die Laute, die ich dort hinten habe, dort genießen. Ich weiß nicht, ob es euch interessiert, aber ich tue das Lied "I Don't Wanna Be You Anymore" von Billie Eilish. Den ich probiere, mit der Gitarre zu spielen und zu singen. Ja. Ich kann andere Lieder, habe aber auch noch "Lovely" von Billie Eilish noch ausgedruckt, weil ich das Lied auch extrem schön finde. Aber ich bin zu dumm, um dann die Akkorde irgendwie zu können. Nicht der, wer alles Gitarre spielt. Ich habe Probleme mit dem da. Mit dem B-Moll. Ja, es ist. Auf jeden Fall werde ich irgendetwas machen. I don't know what, but I think I look YouTube. Ja. Und dann sieht man sich später dann mal. Also, ihr sitzt jetzt durch ein bisschen draussen, weil Lola ist auch draussen und dass sie so allein ist, bin ich jetzt auch da. Habe da meinen Laptop, um ein bisschen YouTube schauen, weil ich keine Lange habe. Und ja, dann keine Ahnung. Ich muss immer schauen, dass Lola halt nicht verschwindet. Wir haben aber auch. Man hat hier auch so eine Schleppleine, die halt richtig lang ist. Weil über das Kek passt immer drüber. Und amigs da springt sie sogar dort rauf. Und da müssen wir auch aufpassen, dass sie auch nicht drüber kommt. Also sobald sie etwas sieht, eine Katze oder so, dann puff, ist sie weg. Ja, auf jeden Fall, ich mache so irgendetwas. Wie gesagt, YouTube schauen. Und dann sieht man sich später. Also, ich bin jetzt wieder hier in meinem Zimmer, habe jetzt vorher gegessen gehabt. Und ja, ich werde irgendetwas machen. Ich weiß noch nicht, was ich machen will, aber. Und ich glaube, ich will wieder ein bisschen YouTube schauen oder so. Oder vielleicht mal ein Video drehen. Ich weiß noch nicht. Und dann sieht man sich. Ich gehe dann mal. Tschüss. Also, ihr schneidet jetzt. Ich schneide jetzt das Video, wo wir da gedreht haben. Also, ich habe mich abgeschminkt und so schon länger. Es ist jetzt auch 15:15 Uhr. Und das Video, das wir gedreht haben, geht 29 Minuten. Und dann habe ich einen Ventilator, es geht hier weg im Ton. Wir fahren dann später nach Caslano. Und ich habe vorher schnell nur YouTube geschaut, also es passiert eigentlich wenig. Außer das Video, das ich jetzt gedreht habe, das ist etwas anderes. Auf jeden Fall finde ich das jetzt weiter und ja. Dann sieht man sich irgendwann wieder mal. Also Leute, ich mache jetzt doch nicht das Video, oder ich bearbeite doch nicht das Video, weil es ist ein bisschen ein Fail geworden und ja. Aber ich will dann das Video mit Lana machen. Wir haben jetzt einfach das Video gedreht gehabt. Aus irgendeinem Grund. Ich glaube, ich tue das jetzt einfach so behalten und keine Ahnung, wenn ich lange habe, einfach dran schneiden und dann kann ich es einfach so als Familiending, ihr wisst. Und jo, ich weiss nicht, ich habe keine Videoidee. Vielleicht finde ich ja irgendetwas, I don't know. Also im Moment tue ich hier jetzt aufräumen, ich nehme eben Gitarre mit. Kennt ihr das, wenn ihr das Handy irgendwo angelegt habt und ihr es so findet? Und, ah, I have. Also, dass ihr gerade wisst, es ist jetzt der 14.07. Führzeug. Dankeschön. Und ja, wie gesagt, ich tue das jetzt machen, tue ein bisschen Musik hören. Ich bin letzte Zeit richtig Billie Eilish Fan geworden. Darum lerne ich auch I Don't Wanna Be You Anymore, Lovely und I Love You. Tue ich probiere üben und ja, vielleicht noch ein bisschen mehr. Ja. Also ich schalte jetzt Boxen an und jetzt dann nur noch. Okay, ich schaue nach unten. Ich bin da. Ja, also wir gehen jetzt. Ich bin voll gepackt, wie keine Ahnung was. 2000 Jahre später. Wir haben jetzt fertig gegessen. Oder fertig. Ja, wir haben fertig gegessen. Ich habe das Vizi getrunken. Ah, ich Also, liebe das. Getrunken ist es nicht, aber Doch, getrunken. Also, ganz fertig. Und wir gehen jetzt ins Auto, fahren dann weiter und wir sehen uns später. She's a rough guy, like a really rough guy, just a little rough guy, just a little puff guy. I'm a bad type, make it on the side type, make it on the light type, missing those that type. I'm a bad guy. Duh. Also wir sind jetzt der Akku. Yay! Oh. Okay, komm mal gehen. Und ja, jetzt packen wir alles aus, räumen alles ein und unter den schon irgendwie vier. Und ja, ich packe alles rein und dann sehen wir uns später. Also wir sind jetzt unser Bett fertig machen und ich habe so richtig das geile Handystativ. Und das Coole ist, man kann das Ding, was das Handy befestigt ist, kann man auch ablegen. Das heißt, ich kann da meine Kamera dann drauf machen, was richtig geil ist. Und dann, was hast du bekommen? Ich habe so ein Tauchset bekommen. Das ist, wo Flossen dabei sind und halt Taucherbrille und der Schnorchel. Ja, und jetzt machen wir uns das Bett fertig und das Coole ist, ich kann das so wie so einen Wecker benutzen. Oh mein Gott, ist der Bildschirm dreckig. Auf jeden Fall machen wir uns jetzt bereit für ins Bett. Es ist 30 Grad. Auf jeden Fall machen wir jetzt uns bereit für ins Bett und dann sehen wir uns morgen Morgen. Okay, ciao. Tschüss.